Hallo, heute zeige ich dir nochmal ein abstraktes Landschaftsbild. Hier ist nochmal die Führung von dem Werkzeug anders und auch, wie du noch mehr vom Bildlichen wegkommst und noch mehr in die abstrakte Malerei gehen kannst. Am Ende des Videos habe ich heute auch noch ein Bild dran gehängt, was ich geschickt bekommen habe von einem Zuschauer. Und darüber habe ich mich sehr gefreut, auch über den Text. Und wenn du das sehen möchtest, kannst du es einfach am Ende dir angucken. Ja, wie bei den anderen beiden Landschaftsbildern auch, starten wir hier wieder mit dem Grundton. Und zwar habe ich jetzt hier wieder ein Kasseler Braun genommen und streiche damit einmal die Leinwand ein. Ja, ich merke, die Farbe ist mir noch zu dünn. Ich nehme nochmal mein Pigment und verdichte die Farbe, also mache sie dunkler. Dann habe ich nachher einen höheren Kontrast, das wird mir besser gefallen. Ja, ich verstreiche jetzt nochmal die Farbe kurz mit einem trockenen Borstenpinsel und dann lasse ich es einmal durchtrocknen. Ja, meine Fläche ist trocken und ich nehme jetzt hier mein Pigment. Das ist ein Ultramarinrot und ich habe einen Plan. Und zwar möchte ich dir zeigen, wie man den Horizont noch anders gestalten kann, noch abstrakter. Ich habe also einen Plan und zwar habe ich ein Foto von der Lüneburger Heide. Und die blüht ja jetzt gerade so schön und die möchte ich gerne darstellen. Ich fange jetzt also an, habe mein Werkzeug nass gemacht und trage jetzt die erste Farbschicht auf. Und zwar gehe ich nur erstmal in die 2/3 der Leinwandfläche. Also ich fange oben an, lasse 1/3 frei und 2/3 bemale ich und damit habe ich gleichzeitig auch schon den Horizont definiert. Ich habe ja jetzt hier kein Blumenmohnfeld und auch kein abgemähtes Kornfeld, sondern eine seichte Landschaft und die ist eben in einem abstrakten Lila und deshalb ziehe ich mir jetzt hier schon gedachte Hügel und so was ein. Und deshalb ziehe ich den Spachtel oder das Werkzeug mehr von links nach rechts, vorne ein bisschen hoch, aber hinten eher in der Waagerechten. Also auch immer in die Horizontale hinten, da es ja seichte Hügel sind und ich nach hinten hin ja, so eine Hügellandschaft andeute. Ich verstreiche die Farbe halt hier vorne nach oben hin. Das heißt, ich lasse die Farbe so mit dem Werkzeug so, drücke so drauf und ziehe dann das Werkzeug hoch. Und dadurch entsteht ein Muster. Und dieses Muster erinnert mich an wie Gras, also an Lavendel. Sieht aus wie Gras, aber ehrlich gesagt denke ich die ganze Zeit sowieso gar nicht an die Heide, obwohl das mein Plan war. Aber in meinem Kopf habe ich die ganze Zeit die Provence und wäre jetzt gerne in Frankreich und
Hätte jetzt gerne so ein Lavendelfeld vor mir. Du siehst jetzt, dass ich eben hier wieder Farbe wegnehme, und was man auch ganz schön sieht ist, wenn es vorne dunkler ist, es funktioniert leider nicht so gut, das Wegnehmen, mit dem Werkzeug zumindest, wenn ich das dunkler mache, dann habe ich wieder diese Tiefe im Bild. Also vorne, ich brauche einen Kontrast, vorne mehr dunkel, dann gehe ich über seichte Lavendelfelder bis hinten in den Horizont. Das ist eben das, was dir den Einstieg in die abstrakte Malerei gibt, denn du kannst dir eine Landschaft vorstellen, und wenn du die im Kopf hast, abstrahierst du diese Landschaft und kannst dann deins eben daraus machen. Jetzt kann die Farbe so ein bisschen anziehen und ruhig antrocknen. Jetzt habe ich genug dunkle Flächen und helle Flächen und kann mit dem Himmel weitermachen. Ja, mir gefällt auch dieser Kontrast sehr gut, also auch das Dunkle oben, aber ich möchte es heller haben, weil ich weiß, dass meine Farbe eh noch dunkler abtrocknet, möchte ich den Himmel schön hell leuchtend violett haben. Du kannst dann hinten eine Skyline einbauen oder so wie in dem letzten Bild eine Baumreihe. Das kann man alles machen, muss man aber nicht. Was du aber eben gut machen kannst, ist das genau in solchen Momenten ausprobieren. Denn jetzt ist die Farbe nass und du kannst viel experimentieren, und dieses Experimentieren bringt dich dann auch einfach ein Stück weiter. So, den Farbton vom Himmel ziehe ich auch nochmal vorne rein, weil der jetzt eine ganz schöne Nuance hat. Da ist ein bisschen Pink mit drin und dann leuchtet das noch mehr. Es ist ein wärmerer, warmer, schöner Violettton. Hat viel Energie in dieser Ton, und den möchte ich vorne nochmal und in der Mitte nochmal leicht einarbeiten.
Ja, ich gucke mir das Bild jetzt nochmal an und lasse mir auch einen Moment Zeit, um zu sehen, fehlt noch irgendwo was, setze ich noch irgendwas drauf. Ich denke, ich lasse es erstmal so, weil es eine schöne abstrakte Mischung ist. Ich habe das Bild einmal trocknen lassen und das ist auch wichtig, denn jetzt will ich einen Schritt weiter gehen und man kann jetzt hier eben nochmal den Horizont nacharbeiten und zum Beispiel wie bei dem letzten Mal auch so eine Baumreihe andeuten. Dann kann ich das einfach mit ein paar Linien, ja, so einen gedachten Horizont darstellen und dann sieht das Bild abstrakt aus, aber das ist eigentlich nicht das, was ich vorhatte. Ich muss es trotzdem einmal ausprobieren. Ich will ja wissen, wie es aussieht. Ja, jetzt weiß ich das und ich kann es wieder wegwischen, weil die Farbe darunter ist trocken. Kannst jetzt also selbst entscheiden, möchtest du da oben eine Baumreihe zum Beispiel reinsetzen, dann kannst du es so machen, wie ich das eben ausprobiert habe. Oder aber ich mische mir jetzt noch ja, einen dunkleren Violettton an und will doch nochmal was anderes reinsetzen, weil das andere kennen wir jetzt ja auch aus den anderen Videos. Ja, ich arbeite diesen Farbton jetzt ein, damit der gleich nicht so alleine steht, denn ich möchte ihn gerne oben im Horizont draufschmeißen. Ich weiß nicht, ob es gut funktioniert, aber das werde ich ja gleich sehen. Und Weiß schmeiße ich da auch nochmal rein. Das Weiß ziehe ich auch nochmal vorne ein bisschen rein. Dann habe ich hier vorne noch ein Licht und dann werde ich es auch so lassen. Also jetzt habe ich halt nochmal einen Horizont drin, der eben ganz anders ist als die anderen beiden oder in den anderen beiden Bildern. Und damit hast du eigentlich nochmal so die Sicht auf etwas, was du eben auch noch machen kannst. Ja, du siehst jetzt also, dass du mit dem einfachen Werkzeug und mit dem, was du da hast, einfach starten kannst und auch gar keine genauen Bäume malen musst oder eine Skyline malen musst oder was auch immer, sondern du kannst oben in den Horizont auch einfach mal die Farbe schmeißen und es können auch andere Farbtöne sein und so kommst du zu einer komplett anderen Art
der abstrakten Malerei, und die kann eben noch weitergehen bis dahin, dass du dir gar keine Landschaft mehr vorstellst und du komplett gegenstandslos malst. Das ist das Foto von der Lüneburger Heide. Jetzt regnet es dort gerade mächtig und ich wäre tatsächlich viel, viel lieber in der Provence und würde mir jetzt gerne oder wäre jetzt gerne in so einem schönen Lavendelfeld und stelle mir das eben vor, und dementsprechend kann ich auch meine Idee umsetzen. Ja, dies ist das Bild, was ich geschickt bekommen habe per E-Mail von Ottmar. Vielen, vielen Dank. Es hat mich total gefreut, und ich möchte auch noch den einen Satz zitieren, den du geschrieben hast. Und zwar lautet der so: Es hat mich animiert, direkt vom Kaffeetisch aufzustehen und mit dem Tortenheber ans Werk zu gehen. Und das ist das, was mich sehr berührt hat, und ich finde es fantastisch und danke dir, dass du mir das geschickt hast und dass ich es auch veröffentlichen darf. Ja, ich hoffe, auch dir hat das Video gefallen und dich inspiriert, ans Werk zu gehen. Und ich freue mich über dein Like und über deinen Kommentar und über dein Abo. Tschüss!